Sie hören eine Lesung aus dem Buch Freund Hein von Wulf Sörensen. Ich fühlte, dass du heute kommen würdest, Freund, wie du so manches Mal in nächtlicher Stunde in meine Stube kamst, stille Zwiesprache mit mir zu halten. Nun bist du da, eine kleine Weile zu rasten. Und ich freue mich, dich zu sehen, Weggenosse und Freund der Ahnen vor 1000 Jahren, Gefährte aller, die Erde und Sonne und Wind und Bäume verwandt sind, und der du auch mir Freund wurdest. Freund wurdest, als das Bild des finsteren Gottes mir im Herzen verging, wie der Frühnebel unter den ersten Strahlen der Sonne, und als ich das Göttliche in allem, was ist, zu sehen begann, es ehren und in wortloser Liebe lieben lernte. In der Gottheit erster Erkenntnis aber sah ich dich als ihren tiefsten Sinn, dem Vollkommeneren entgegen durch dich. Denn nicht Ende bist du, Wandler war einst dein heiliger Name, und Wandler sollst du wieder heißen jeden, der starken Herzens ist. Viel habe ich mich geirrt, Freund, weil ich lange habe suchen müssen, ehe ich mich selber fand. Und nun? Habe ich mich gefunden? Ich weiß es nicht, aber ich fühle, dass ich mir nahe bin. Du lächelst? Ja, ich weiß, man hat uns das Wissen gelehrt, sein Selbst zu verlieren, aber die Weisheit, sich zu finden, die behielten sie für sich, die um des großen Sich-Verlierens Geheimnis wissen. So wurden wir Wesen ohne Wesen, zum Unwesentlichen wurden wir, die in der Zerstreutheit ihrer geringen Stunden zu leben meinen. Und das Leben ist wie ein Licht ohne Schein, eine Nacht ohne die Gewissheit der Frühe, für den, der nicht um dich weiß. Nur wenige Jahre vermag der Einzelne in der Irre zu gehen, denn seine Tage sind kurz. Jahrhunderte aber sucht ein Volk auf falschen Faden sein Ich, der Einzelne und sein Volk. Im letzten Grunde ist kein Unterschied, denn Irrtum des Einzelnen ist Irrtum ihres Volkes. Gewiss, einmal führt jeder Weg in die Heimat, aber es gibt manchen Irrweg, der allzu müde macht und der alle Kraft braucht. An der Schwelle seines Hauses bricht der Suchende nieder, der Heimat für immer verloren. Wohl dem, der seine Erkenntnisse zu seinen Führern macht und der den Mut hat, ihnen zu folgen. Mein stiller Freund, einen klappernden Narren haben sie aus dir gemacht, die Priester, ein grausiges Schreckbild der Kinder und Greise. Wie sie sich Gott haben stehlen lassen von den Priestern, so ließen sie sich aus des Blutes erinnern auch dein schönes Bild rauben. Und so sind sie ärmer geworden, wie die Tiere, die in die Einsamkeit gehen, dir mit Würde zu begegnen, wenn ihre Stunde nahe ist. Furcht vor Gott haben Priester die Menschen gelernt, und Furcht vor dir, ewiger Wandler. Und so sind sie zu Knechten geworden, zu der Priesterknechte. Denn wie kann aus Furcht Liebe kommen, und wie Heiterkeit der Seele aus Grauen? Furcht und Grauen aber rufen nach dem Fürsprecher, dem Priester. O, wie ich euch verachte, ihr Falschmünzer des Geistes, ihr Verleumder der Größe und ihr Verderber allen Schönen, ihr, die ihr euch den falschen Schein der Würde gebt, die Menschen ihres Menschentums zu berauben und die ihr ihnen Hoffnung gebt für Gewissheiten. Furcht und Grauen und Elend heißen die Stützen eurer Macht. Aber noch blüht der lichte Baum der letzten Erkenntnisse.